Es ist so, dass wir immer zuerst im Proberaum das ganze Zeug vorbereiten. Und das Mal war es ein bisschen anders gewesen, weil der Kyra ausgefallen ist mit seiner Hang, die er verletzt hat. Der Louis, der den Unfall gemacht hat. Mein Hang funktioniert wieder. Das war nicht immer so gewesen, in der letzten Zeit. Im Februar bin ich ab der Bühne gefallen. Habe nachher probiert, weiter zu spielen. Es ist eigentlich auch relativ gegangen, bis du nachher rauskommst, dass sie eben gebrochen ist. Und nachher habe ich eine Schiene bekommen. Aber dann ist es nachher nicht mehr gegangen. Die Schmerzen waren zu gross gewesen und vor allem also musste ich still haben. Und jetzt funktioniert es wieder. Jetzt sind wir hier an der Hauptprobe für die neue Show. Wir sind ja im Proberaum gefilmt worden, wo der Kyra noch dabei war und der Gips hatte. Mir ist es dann auch nicht so sagenhaft gegangen. Als ich nämlich die neuen Songs bin aufnehmen beim Alain im Studio, ist nachher beim Heimfahren auf der Autobahn ein kleines Malheur passiert. Der hinter mir hat nicht ganz rechtzeitig können bremsen und dann hatte ich einen Autounfall, ein Schleudertrauma. Es geht mir bis heute noch nicht wirklich sagenhaft. Die Probe war nicht so einfach, Konzertspielen war auch nicht so einfach, Arbeiten war auch nicht einfach. Manchmal ist es einfach fast nicht gegangen mit den Kopfschmerzen. Vieles habe ich schon wieder vergessen, als ich das erste Mal die neuen Songs gespielt habe. Nachher mit der Band zusammen habe ich schon wieder keine Ahnung mehr gehabt, was ich im Studio eigentlich genau aufgenommen habe. Ja, jetzt sind wir hier in der Kufa am Proben. Wir werden sicher alle Sachen sehen, die wir noch an uns verbessern müssen. Ich sicher auch bei mir. Wenn du wissen, wem wir so richtig Kappe gewaschen haben und wer es geliefert hat, dann bleib dran.